Mich tät interessieren, wie sich die Katzen da fühlen. Weil für normal sind ja Katzen relativ saubere, oder eigentlich saubere Tiere, ne? Wäre interessant. Chat. Ich will euch nicht anlügen. Liebe tut weh. Echt. Ja, wirklich, Liebe tut wirklich weh, ja. Ich habe einen Song darüber. Oh. Naja. Oh. Hey, hier ist euer Red Eye mit fetten Glückwünschen an unseren neuen Oberboss. Ganz genau. Falls ihr es noch nicht gehört habt, Colter ist tot. Er ist Futter für die Würmer. Das Rudel lässt die Sau raus. Ich horch grad a bissel auf dem Radio. Toll. Ich hab von einem geheimen Abkommen zwischen Meech und den Banden gehört. Es heißt, wer auch immer Colter erledigt hat, soll seinen Platz einnehmen. Könnt ihr das glauben? Ich hab ihn für diese Tussi gewählt. Wieso wird sie der neue Oberboss? Ich meine, scheiße, wenn ich gewusst hätte, dass du ihn suchst, hätte ich meinen Namen mal ins Spiel gebracht, versteht ihr? Naja, wie auch immer. Wenn du dir was nehmen kannst, gehört es dir. Hund, du stehst deppert. Naja. Hey, Arschloch, du hörst Raider Radio. Nisha hat dem Rudel Folgendes. Wenn du was fangen willst, musst du es auch jagen. Ja, ja, ich will die gelbe Farb da, aber der Hund steht im Weg. Oh Mann! Ich schreibe das Zeug nicht, Leute. Ich lese es nur vor. Habt ihr manchmal das Gefühl, nicht genug bekommen? Die Brahmin Couch. Das Leben ist zu kurz für Bullshit. Ja, ja. Feier jeden Tag, als wär's dein letzter. Das Leben ist zu kurz für Bullshit. Ja, ja. Wenn du was fangen willst, musst du es auch jagen. Ja, wissen mer schon. Das verzählt mer jetzt seit 20 Minuten immer den gleichen Schas. So, aber ich glaub, jetzt wird's wieder mal Zeit. Ah, eine Fraktion haben wir noch. Und die gehen wir als Nächstes an. Ja? Bist du Schaf oder Wolf? Das Rudel nimmt nur Wölfe auf. Schaf, ja, aber scharf, also mit R. Ich bin nicht hier und ich habe euch nicht ausgeräumt. So. Daytripper. Da haben wir schon und ich glaub, da herüben haben wir auch alles. Ja. Was? Oh, da ist noch ein Raum, schau. Holla die Waldfee. Das Holoband. Ich weiß, dass du nicht mehr mit mir reden willst. Aber hör mir einfach zu. Musste feststellen, dass eine Power-Rüstung gar nicht so leicht zu steuern ist. Bin eine Klippe runtergefallen. Jetzt steckt das Ding fest. Aber ich hab auch gute Neuigkeiten. Hab deinen Finger gefunden. Glaub zumindest, dass es deiner ist. Ist ganz schwarz und sieht komisch aus. Naja, dachte mir, dass dich das vielleicht interessiert. Und dass es mich ziemlich übel erwischt hat. Ich weiß nicht, ob ich durchkomme. Wenn du dir deinen Finger holen willst, dann mach es, solange ich noch lebe, okay? Ich will sicher gehen, dass zwischen uns alles okay ist, bevor ich abtrete. Was? Du fehlst mir, Bruder. Der Zoo macht viel Arbeit. Jeder trägt seinen Teil bei. Ich will da hinten eini, du Sack, du dummer Hund. Was? So. Jetzt wird's aber dann wirklich Zeit, dass wir uns ausrahmen. Da waren wir schon. Okay. Gut, und jetzt ab zur letzten Fraktion. Warte mal, da ist. Ja? Ja. Also das ist sie, das ist so eine Händlerin, genau. Keiner von uns ist traurig wegen Colter. Aber vermassel das nicht. Ist da hinten irgendwas? Nö. Das Leben ist zu kurz für Bullshit. Feier jeden Tag, als wär's dein letzter. Ja, der Spruch hat jetzt auch keine Bedeutung mehr, weil jetzt habt ihr das schon so oft gesagt. So. Gut, aber jetzt wirklich zur letzten Fraktion. Bissel was haben wir zu tun. Bist du Schaf oder Wolf? Das Rudel nimmt nur Wölfe auf. Allein schon wegen eure repetitiven Aussagen gehört ihr schon abgeknallt. Naja. Ich glaub, da haben wir alles mitgenommen. Ja. Aber da noch nicht. Die Ghoul-Sesseln schauen geil aus. Haben wir das mit? Den Schas. Hund, schleichen Sie sich. Das sind die. Ticketbündel. Das werden wir müssen alles irgendwo horten. Jo. Ah, da waren wir ja schon. Trottel. Geht's denn da jetzt bitte aussi? Da. Wer nicht herausragt, ist keinen Blick wert. Ach so, ja, das muss ich noch üben. Mason hat die letzten Alpha-Tiere teeren und federn lassen. Jetzt sind sie weg. Aber frag lieber nicht, was aus ihnen geworden ist. Mason hat dich schon erwartet. Ich weiß, ich war eh schon da. Du Nuss, du. Du Trottel. Alter. Ups. Ja. Ich red nicht so gern. Bringt mir nur Ärger ein. Brav. Also, ja. Das Sagen zu haben ist ein echter Balanceakt. Ich beneide dich nicht. Oh, hallo, junge Dame. Jetzt nicht. Wo waren die letzten? Hast du schon mal aufs Eigengewicht von uns geschaut? Wir wiegen jetzt schon über 2 Tonnen. Naja. Oberboss, machst du wieder Ärger? Gut. Ja. Würd mir stinken, wenn ich ein NPC in einem Spiel wär. Wirklich. Es ist total langweilig, seit Nisha uns in Teams gesteckt hat. Ich hab's nicht so mit anderen. Kommt drauf an. Wer führt? Dixie natürlich. Wird also richtig Spaß bringen. Nein, danke. Ich mag Dixie, aber beim letzten Mal hatte ich genug Spaß. Ich bin erst mal bedient. Ich finde in meiner Ausrüstung Da hatte sie genug Spaß. Okay, wir gehen jetzt zur letzten Fraktion. Nö. Ach so, wir sind ja schon wieder aus dem Park heraus. Jetzt habe ich das verdammte Nuka-Cola-Lied wieder im Kopf. Ah, das sind da drinnen. Okay. Entschuldigung, war mein Fehler. Nö. Da. Da, ja. Genau, das müssten jetzt da die Jünger sein. Pass auf dich auf, Boss. Wir haben dich im Auge. Naja, dann schau, dass du keine Augenentzündung kriegst. Gut. Dort sind wir schwa. Na gut. Wenn du irgendwelche verrückten Hubologen triffst, beachte sie einfach nicht. Ich hab denen gesagt, sie sollen in ihrem Lager bleiben. Okay. Los, Mädels! Wir sollten hier das Sagen haben. Nicht so ein Umweltschützer, den Gage rangeholt hat. Wir geben ihm noch eine Chance. Wenn Gage die vermasselt, weiß er, dass wir ihm dafür die Haut abziehen. Also halt's Maul und warte ab. Was ist mit dir, Großer? Hast du gar keine Meinung dazu? Solange sie mir nicht im Weg steht, ist mir das scheißegal. Ja, hab ich mir gedacht. Also, ihr beiden, verschwindet. Und sorgt dafür, dass die anderen es mitkriegen. Der neue OB, was? Du willst bestimmt mit Nisha sprechen. Sie hat das Sagen. Ha, ist bestimmt nichts Großes. Willst du reden? Dann red mit Nisha. Danke, dass mir so jeder so sagt. Hallo. So, du bist also Gages kleines Projekt. Sein Schoßhündchen. Und wer bist du? Seine Großmutter? Wenn ich es wäre, hätte ich dem kleinen Speichellecker schon längst die Kehle durchgeschnitten. Gage wird nie einer von uns sein. Er ist ein Versager. Er kann von Glück reden, dass wir ihm eine zweite Chance geben. Jeder weiß, dass wir alle Colter tot sehen wollten. Wenn ich es hätte entscheiden können, wäre er aber langsam und qualvoll gestorben. Aber egal. Bringen wir dieses kleine Treffen hier hinter uns. Ich bin Nisha. Ich führe die Jünger an. Wir haben hier nur eine Regel und die lautet: den Frieden dieser Allianz wahren. Ansonsten sehen wir die Sache so. Regeln haben in dieser Welt ihre Bedeutung verloren, als die Leute anfingen, sich gegenseitig zu bombardieren. Was meinst du mit den Frieden wahren? Es bedeutet, tu, was du willst, aber lass dich nicht erwischen. Ich hab echt keinen Bock, die Unternehmer oder das Rudel am Arsch zu haben. Eine Bande? Kein Problem. Aber gegen zwei? Da sieht's etwas finster aus. Also heißt es, den Frieden wahren. Eine andere Regel brauchen wir nicht. Die Welt braucht Regeln. Sonst wird sie sich nie erholen. Regeln sind gefährlich, denn die Leute verlassen sich irgendwann auf sie. Sie wiegen dich in Sicherheit, aber wenn du einen Moment nicht aufpasst, bist du tot. Colter dachte, er sei wegen einer Regel oder eines Codes unantastbar. Aber er musste auf die harte Tour feststellen, dass das nicht so war. Obwohl, eins muss man ihm lassen. Er hat immerhin die Feuerprobe gebaut. Natürlich war sie am Anfang scheiße. Total einfallslos. Aber wir haben sie etwas aufgepeppt. Das nennt ihr eine Feuerprobe? Mehr ein Kindergeburtstag. Enden Kindergeburtstage mit dem Tod? Wenn dir Gage nicht geholfen hätte, wärst du jetzt tot. Hoffen wir nur, dass Gage mit dir richtig liegt. Er hat uns viel versprochen, um uns hierher zu bekommen. Und nie davon etwas gehalten. Du solltest das also besser nicht versauen. Denn noch so eine Runde Blödsinn dulde ich nicht. Ich werde die Dinge auf meine Art erledigen, ob es dir gefällt oder nicht. Ach ja? Ein paar Dinge solltest du bedenken, bevor du anfängst, die Dinge auf deine Art zu erledigen. Du musst wissen, dass wir Jünger nicht nur drohen. Wir schreiten auch zur Tat. Wir sind weder von unseren Kronkorken besessen wie diese Gören mit ihren Frisuren, noch sind wir wilde Tiere, die sich nicht benehmen können. Wenn du verkackst, leg ich dich um. Obwohl ich zugegebenermaßen viel größere Pläne für Gage habe. Aber wenn du uns unterstützt und deine Versprechen wie ein guter kleiner Overboss hältst, dann helfen wir dir. Du darfst leben und alle gewinnen. Ich verspreche nichts. Und ihr werdet tun, was ich sage. Offenbar bist du Colter bereits einen Schritt voraus. Ich sehe mir an, wie das läuft. Fürs Erste. Aber wenn du anders vorgehen und dich nett verhalten willst, hier gibt es immer was zu tun. Also wenn du beweisen willst, dass du's drauf hast, weißt du ja, wo du mich findest. Die Aufgaben für die drei Fraktionen der Raider, die machen wir aa, brauchst du keine Sorgen machen. Einige weiß ich ja schon. Da brauchen wir dann so Perks wie Schleichen und so weiter und so fort. Du musst dann im Commonwealth Leit umbringen. Also das wird recht lustig. Ein Teil davon kenn ich ja schon. Und es wird zum Schluss hin sehr blutig. Also das kann ich dir auch versprechen. Nisha hat ja eigentlich nur eine Regel. Lass dich nicht erwischen. Halt dein Messer immer geschärft. Schlampige Arbeit mag niemand. Also momentan plädiere ich zu die Jünger. Jünger oder Unternehmer, aber eher noch Jünger. Die sind brutaler, sagen wir mal so. Aber das werden wir alles noch sehen im Laufe dieses wunderschönen, unverzeihlichen. Na klar haben wir Knarren, aber Messer sind interessanter. Es macht erst Spaß, wenn man ganz nah dran ist. Mit den zwei Knalltüten. Hey. Hilfe! Hey. Sie werden mich töten! Na gut. Bitte, das ist nur ein Spiel, gell? Wohlgemerkt, das ist nur ein Videospiel. So. Interessante Architektur da herinnen. So, Dirndl, steh auf. Ich weiß, du bist überladen mit über 2 Tonnen, aber pff, heilige Scheiße. Wir müssen es jetzt wirklich bald ausräumen. Letzter starb zu schnell. Ich lass echt nach. Machete. Jetzt huckt sich der Trampe schon wieder hin. Okay, das ist ein Terminal. Wenn's nicht unbedingt auf Englisch ist, lies ich's gern vor, aber ich bin momentan nicht. Jünger-Terminal. Dieses Terminal kann alle Bekanntmachungen, die Regeln. Ja, neuer Oberboss. Okay, wurscht. Also beim Rudel haben wir mehr Gwandl gekriegt. Das Beste an einer Maske, dass ich nicht so aussehen muss, als würde mich interessieren, was die Leute sagen. Töten kommt besser als stehlen. Dieser Rausch ist der Wahnsinn. Ah, okay. Wenn du das meinst, junge Dame. Also ehrlich gesagt, ich hab jetzt schon Angst. Hoffentlich kriegen wir bald neue Läufer für die Feuerprobe. Hier muss mal wieder was passieren. Also offen und ehrlich gesagt, ich bin froh, wenn wir unseren Charakter wieder ausgekramt haben. Mir haben jetzt nämlich fast halb Nuka-World zusammengerammt. Aber das war ja noch net alles, da muss es ja mehr geben. Was ist schlimmer, eine Krawatte oder einen Teddybären zu tragen? Ich weiß es net. Da musst nachfragen bei Leuten, die sich da auskennen. Da waren wir schon, gell? Ja. Es ist total langweilig, seit Nisha uns in Teams gesteckt hat. Ja, ja. Ich hab's nicht so mit anderen. Jetzt hab ich das verdammte Nuka-Cola-Lied wieder im Kopf. Nisha hat ja eigentlich nur eine Regel. Lass dich nicht erwischen. Ich könnte jetzt wirklich gerade jemanden töten. Okay.